Hallo, wir bauen uns heute einen selbstbewässernden Blumentopf. Dazu schneiden wir als erstes den Boden einer Flasche ab. Wir legen den Glasschneider auf eine Unterlage. Nun drücken wir die Flasche an den Glasschneider und drehen sie. Ziel ist es, die Flasche rundherum mit einem feinen Riss zu versehen. Den Riss erwärmen wir nun mit heißem Wasser, indem wir das Wasser über die Flasche gießen und diese dabei drehen. Die Flasche wird nur mit kaltem Wasser abgeschreckt. Diese Wechselbilder mehrfach wiederholen. Der Flaschendeckel der Flasche wird in der Mitte punktiert. Dazu nehmen wir am besten einen kleinen Schraubenzieher und eine Schere. Durch das Loch stecken wir einen kleinen Schlauch. Das Loch kann ruhig kleiner sein als der Schlauch, damit dies schön abdichtet. Wir bereiten nun die beiden Plastikschalen vor. Mit dem Flaschendeckel das Loch für die Flasche einzeichnen. Der Flaschenboden sollte in einer Linie mit der Schalenwand sein. Ebenso zeichnen wir das Loch für den Schlauch ein. Die Position des Loches ist auf der Seitenwand am oberen Rand. Beide Löcher können wir mit dem Cutter ausschneiden. Das Loch für den Schlauch kann mit der Schere nachgearbeitet werden. Wir rollen nun doppelseitiges Klebeband auf und legen die kleine Schale mit der offenen Seite darauf. Hierbei versuchen, die Schale nicht zu drücken, damit sie nicht den Querschnitt verliert. Bündig mit den Rändern der Schale das Klebeband abschneiden. Mit einem zweiten Streifen das restliche Loch verschließen. Die Schale ist nun vollends mit doppelseitigem Klebeband geschlossen. Die Folien abziehen und die kleine Schale in der großen positionieren. Die kleine Schale ist später die Aufnahme für die Blume. Wichtig bei der Positionierung ist, dass das Loch des Schlauches zu dem Loch der Flasche zeigt. Wir stecken nun die Flasche mit dem Gewinde durch das Loch und schrauben danach den Deckel der Flasche mit dem kleinen Schlauch auf. Den Schlauch stecken wir durch das kleine Loch in der kleinen schwarzen Schale. Mit einem Klebeband fixieren wir die Flasche auf der schwarzen Box, damit sie rechtwinklig zur schwarzen Wanne steht. Mit Sekundenkleber dichten wir die Lücke zwischen der schwarzen Schale und der Glasflasche. Wichtig ist, dass der Sekundenkleber zum Plastik passt. Anstelle des Sekundenklebers kann man auch Knete nehmen oder Heißkleber. Um zu verhindern, dass der Zement die Schale in der Mitte ausbeult, kleben wir zwei Klebestreifen über die Schale. Als Gießsupport benutzen wir eine Getränkekiste. Die gewählte Flasche sollte in den Kasten passen. Um die Schale auf der Höhe zu halten, kleben wir einen Klebestreifen um die Griffe des Kastens. Die Schale darf nicht zu weit aus dem Grundriss der Flasche ragen, damit sie in den Kasten passt. Wir füllen nun den Zement in die schwarze Schale ein. Dazu benutze ich ein altes Stück Holz. Mit einem dünnen Stück Holz oder einem Stiel den Zement gleichmäßig in alle Ritzen verteilen. Um Blasen auf der Oberseite zu vermeiden, klopfen wir mit etwas gegen die Schale. Dazu benutze ich mein Holzstück. Den Zement bis zum Rand der Schale einfüllen. Vor dem Trocknen darauf achten, dass die Schale 90 Grad zur Flasche ist. Dazu lege ich das Holzstück durch die beiden Griffe. Ein wenig mehr Klebeband hätte auch gereicht. Nach ca. 20 Stunden ist der Zement trocken. Mit einem Cutter zerschneiden wir die Form einfach in der Mitte. Um den Wasserfluss zu regulieren, schrauben wir eine kleine Schraube, möglichst aus Edelstahl, in den kleinen Schlauch. Je weiter ich sie reindrehe, desto weniger Wasser fließt. Wir pflanzen und fertig ist der selbstbewässernde Blumentopf.